Fellner live. Worüber Österreich heute spricht, was unser Land bewegt. Fellner, unabhängig, unparteiisch und wirklich kritisch. Fellner live. So, wir kommen langsam zum Schluss von Fellner Live und da haben wir wie immer am Freitag Ihre Geldbörse, das heißt Ihr Pinke im Auge, nämlich wie geht es Ihrem Geld, vor allem wie geht es Ihrem Geld nach dieser extrem turbulenten Woche, bitteschön. Es war eine Terrorwoche, es ist überall auf der Welt Corona am explodieren und eine Besserung zeichnet sich nicht ab, Impfstoff schon gar keiner und wir haben die Woche des amerikanischen Präsidentenwechsels. Trump raus, Biden rein. Wie wirkt sich das auf den Geldmarkt aus? Dazu im Studio Rudolf Brenner, unser Spezialist, nicht nur Spezialist für Edelmetalle, weil er ist der Geschäftsführer von Filoro, der derzeit erfolgreichsten Goldmarke in Österreich, sondern auch unser Spezialist für Geldanlage schlechthin. Lieber Rudolf Brenner, sag uns einmal, wir haben eine Wahl hinter uns. Trump ist aus dem Weißen Haus vermutlich rausgewählt, falls er bereit ist auszuziehen und das nicht sich irgendwie noch ins Weiße Haus hineinklagt. Biden wird mit Jahresbeginn einziehen. Wie reagiert die Börse darauf? Die Kapitalmärkte und die Börse haben es eigentlich vorweggenommen. Man hat es ja gesehen die letzten Tage vor der Wahl. Das war ein einziges Kursfeuerwerk. Es ist nur raufgegangen und auch jetzt, obwohl der Wahlausgang noch nicht 100% feststeht, haben aber die Kapitalmärkte den Sieg Bidens vorweggenommen. Und der Sieg Bidens bedeutet für Börsianer und Rohstoffanleger und Akteure auf dem Kapitalmarkt ein riesiges Paket mit Liquidität. Und darauf wartet der Kapitalmarkt, denn Liquidität ist das, was derzeit die Börsen und die Märkte antreibt. Die Demokraten haben ja schon vor der Wahl versucht, ein Paket durchzudrücken. Sogenanntes Stimuluspaket, nicht? Sogenanntes Stimuluspaket, da wurde noch gefeilscht. Keiner wollte dem anderen den Sieg überlassen. 2,1 Billionen sollen umgesetzt werden. Das muss man sich merken, weil das sind 2100 Milliarden Dollar. 2000 Milliarden Dollar, also nicht 2 Milliarden Dollar, sondern 2000 Milliarden Dollar. Ja? 2000 Milliarden Dollar sollen in die Wirtschaft gepumpt werden. Und die Märkte werden ja seit Jahren nicht mehr so sehr von Menschen und Akteuren bewegt, sondern von Algorithmen. 80% des Handels an den wichtigsten Börsen in den USA findet über Algorithmen statt. Und wenn die herausfinden bzw. zu dem Schluss kommen, diese quantitativen Modelle, Biden wird gewinnen, Liquidität kommt, Steuern werden vielleicht nicht gesenkt, weil der Senat republikanisch bleibt. Nicht gesteigert, meinst du? Werden nicht gesteigert, Entschuldigung. Er sagte, er will die Steuern für Reiche dramatisch erhöhen. Ne? Richtig, korrekt. Dann kaufen diese Modelle in Erwartung der Liquidität und das alles steigt. Sollte ein anderes Bild sich ergeben und der äußerst unwahrscheinliche Fall eintreten, dass Trump doch noch irgendwie vor Gericht gewinnt oder dergleichen, würde sich das ganze Spiel umdrehen. Davon ist aber nicht auszugehen. Deshalb sehen wir hier kurzfristig ein Kursfeuerwerk und sehen die Börsen in einem steilen Höhenflug. Ist ganz interessant, nicht? Weil am Anfang, noch vor ein paar Monaten, hat man gedacht, wenn Biden gewinnt, werden die Börsen crashen. Ja? Dann hat man gesagt, wenn es unentschieden ist, also so ganz knapp, dann werden die Börsen erst recht crashen, weil da gehen die zu Gericht und dann gibt es monatelang keinen Sieger und dann wird es ganz fürchterlich werden an den Börsen. Und dann kam alles ganz anders. Dann hat die Wall Street offenbar Trump fallen gelassen, muss man sagen. Zu verrückt oder zu unberechenbar. Hat Biden zum neuen Liebling erklärt, so wie früher mal Clinton oder dann auch Obama. Unter dem Motto, das ist zwar irgendwie ein halb Linksradikaler, aber durch den Senat und durch die Gegebenheiten und durch Big Tech, das er ja liebt und von dem er ja auch finanziert ist, wird er gebremst werden oder wird Big Tech und so weiter Gutes tun, während der Trump die ja verfolgt hat am Schluss, muss man sagen. Und plötzlich sind alle auf der Biden-Seite und plötzlich treibt der Biden-Sieg die Kurse in die Höhe. Wer hätte das gedacht? Ne? Ja, also es ist wirklich auch interessant, wenn man sich jetzt die Bewertung der Aktienmärkte anschaut. Und das war eigentlich immer der relevante Faktor. Großinvestoren wie Warren Buffett oder andere haben ja immer
Unternehmen bewertet, haben sich angeschaut, wie hoch werden sie an der Börse gehandelt und wie hoch ist das Chancen-Risiko-Verhältnis. Das ist ja vollkommen ausgehebelt. Seitdem nur noch das nächste Konjunkturpaket zählt und die nächste Infusion und die Algorithmen kaufen, sind diese Bewertungsmodelle obsolet geworden. Deshalb sehen wir derzeit auch unglaubliche Fallhöhen. Die Nasdaq, der größte Technologieindex, der mehr oder weniger von 5 Werten getrieben wird, Amazon, Microsoft, Google und Facebook, ist auf der höchsten Bewertung seit der Dotcom-Blase. Dennoch steigen diese Werte, Wahnsinn, ja. denn wenn Geld da ist, kanalisiert sich dorthin und es wird einfach froh und munter gekauft. Das Sensationelle, Rudi, ist ja, sie stürzen immer wieder ab. Ja? Da gibt es immer diese Horrormeldungen. Größter Absturz der Nasdaq seit einem halben Jahr oder so hatten wir ja vor 2 Wochen wieder. Ja? Absolut, und ja. plötzlich steigen die wieder auf ein neues Rekord. Und so schnell kann man gar nicht schauen, dass der Absturz, der vor 1,5, 2 Wochen der Fall war, schon wieder wettgemacht ist und die sind wieder auf einem neuen Rekord. Ja. Rudolf Brenner, ich wollte Sie fragen, wie schaut es denn aus mit diesem Stimuluspaket? Ja? Wer profitiert davon und in welche Aktien muss ich jetzt investieren, wenn ich als Anleger, frei nach Brenner und dem, was Sie uns heute Abend erzählen, der Meinung bin, hallihallo, jetzt sozusagen investiere ich beidenmäßig. Ich investiere mit dem Biden-Faktor, ich investiere mit dem Stimuluspaket. Wer wird profitieren? Ja, also der Joe Biden stand ja, genauso wie Donald Trump, für gewisse Themen. Der Joe Biden steht für erneuerbare Energien. Der Joe Biden ist kein großer Fan von Google. Das sind beide nicht. Trump und Biden haben eigentlich so durch die Blume gesagt, diesen Konzern müsste man aufspalten. Joe Biden ist kein Freund von Apple. Apple war immer sehr präsent im Weißen Haus. Da gab es eine gewisse Lobby, die die zwei zusammengeführt hat. Joe Biden ist aber genauso wie sein Vorgänger Barack Obama, ein Tech-Fan. Also das ganze Silicon Valley und dieser Boom, der dort entstanden ist ja stark von den Demokraten gefördert worden. Deshalb ist bei Joe Biden, sind die alten Energien, das hat er auch in seinem Wahlkampf schon auch bei der... Die sind einmal out. Die sind eher... Das heißt, in Exxon würde man derzeit eher nicht investieren. Ja, Exxon Oil oder Shell oder ähnliche Werte. Genau. Ja? Die Fracking-Industrie wird sicher auch schon bessere Stunden erlebt Also haben. man investiert in erneuerbare Ökonomie. New Economy, Green Economy. Das ist sozusagen ein großes Feld. Ne? Das ist ein großes Feld. Die werden ja auch wieder den Pariser Abkommen beitreten, wie man so gehört hat. Es gibt dann die Silicon Valley Tech-Riesen, die wahrscheinlich auch wieder davon profitieren werden. Die Steuererhöhung, die er eigentlich in seinem Wahlprogramm so ein bisschen mit drinnen hatte, und die Demokraten, die wird schwer durch den Senat, der eben von den Republikanern wahrscheinlich gewonnen wird. Insofern sieht man, glaube ich, im Tech-Bereich immer noch gute Chancen. Und dieser unglaubliche Boom, der hier stattfindet, trotz dieser hohen Bewertungen, wird meiner Ansicht nach weitergehen, weil einfach die Rahmenbedingungen sehr gut sind. Abgesehen vom Tech-Bereich, ja, wo du sagst, wenn man mutig ist, kann man dann noch weiter investieren, muss allerdings damit rechnen, dass irgendwann einmal aus ist. Ja? Abgesehen vom Tech-Bereich, welche Bereiche werden profitieren? Also erneuerbare Energien, das heißt was zum Beispiel? Was sind das für Werte? Also es gibt ja erneuerbare Energien. Ich würde diesen ganzen Bereich, der bis zu Tesla, damit subsumieren. Alles diese Solarenergie, alles das, was mehr oder weniger das Erdöl ersetzt. Und da gibt es ja unzählige Branchen. Dort kann man reingehen. Dann der zweite große Bereich, wo diese 2000 Milliarden reinfließen, wird Infrastruktur sein. Hoffentlich. Also in den USA, wenn man sich da anschaut, wie die Infrastruktur ausschaut. Hat er ausschaut. versprochen zumindest. Ne? Das hat der Trump auch schon versprochen. versprochen. War seine große Ankündigung, dass er einen wichtigen Teil der 2000 Milliarden in Infrastruktur stecken wird. Das sind dann primär Baufirmen und solche Dinge, oder? Ja, also es wäre in den USA bitter notwendig. Ja, wenn klar. die nicht investieren, wenn man aus New York rausfährt und diese Brücken sieht, das wäre in Österreich ein Riesenskandal, wenn eins von diesen Dingen hier stehen würde. Wenn das nicht erneuert wird, und ich habe jetzt letztens gehört, in New York gibt es noch Wasserleitungen aus Holz,
wo 60% des Wassers verloren geht auf dem Weg zum Wasserhahn zu Hause. Unfassbar, ja. Wenn die nicht investieren, dann... Also erneuerbare Energien, Infrastruktur und das Dritte ist der ganze Gesundheitsbereich. Nicht? Da will ja mindestens 1 Milliarde, 1000 Milliarden in den Gesundheitsbereich hineinstecken, Social-Programme, Pharmazie, Impfung, all diese Dinge. Das heißt, das hast du ja immer schon gesagt, wer in Pharma investiert, ist sicher nicht auf der falschen Seite. Ne? Ja, das ist bei den Demokraten ein No-Brainer. Der Barack Obama hatte ja seine Obamacare. Ja. Ich bin davon überzeugt, dass es wieder ein ähnliches Programm geben wird. Sicher, weil das ja von ihm kommt. Ja. Genau, ja. und Joe Biden war ja damals sein Vizepräsident. Und sie werden auch in diese ganze Pharmabranche, da profitiert ja die gesamte Branche davon, wenn da Milliarden reinfließen, genau. beziehungsweise Billionen da über die gesamte genau, Amtszeit. Genau. Und in dem Bereich findet man sicher sehr gute Chancen. Der Bereich ist überhaupt global gesehen ein absoluter Hingucker, denn Corona beschäftigt uns und all diese Themen, da wird unglaublich viel hineinfließen und deshalb bleibt das einer der heißesten Bereiche, den es gibt. Wie schaut es denn mit der Geldanlage in Zeiten von Biden und Corona aus? Der Dollar fällt einmal. Das ist überraschend, aber das ist so. Die Aktien steigen, aber der Dollar fällt. Warum? Also, dass der Dollar fällt, ist gar nicht so überraschend, denn wenn ich die Liquidität und die Geldmenge ausweite und mehr oder weniger das Geld von morgen, die Infrastruktur, Investitionen von morgen, die Rücklagen von morgen in die Wirtschaft pumpe, dann drückt das auf die Währung. Und deshalb ist ja Euro, Dollar, dieses Wechselspiel ist ja auch immer davon geprägt, was macht die EZB, was macht die Federal Reserve. Die Federal Reserve hat gestern wieder ein Meeting gehabt. Sie hat mehr oder weniger durch die Blume gesagt, whatever it takes. Wir tun das, was die Wirtschaft braucht an Liquiditätsmaßnahmen. Vor allem keine höheren Zinsen. Kommt dazu. Die Zinsen bleiben bei Null. Die haben gesagt, sie tun nicht einmal darüber nachzudenken, die Zinsen in irgendeiner Art und Weise anzurühren. Dieses Thema ist für die nächsten 10 Jahre vom Tisch. Und das belastet natürlich den Dollar. Es ist auch ein bisschen das ist die größte Volkswirtschaft der Welt und die haben so ein Wahldilemma jetzt hier vorzuweisen. Das ist ein bisschen auch eine Vertrauensfrage, die den Dollar... Also das drückt alles nicht auf die Aktienmärkte, sondern auf den Dollar. Der Dollar sinkt, der Euro wird bald bei 1,20 sein, so wie es ausschaut, vielleicht sogar bei 1,30, oder? Möglicherweise, ja möglicherweise. Je nachdem, wie die anderen nachziehen. Und wer profitiert dann? Wie muss man Geld anlegen in Zeiten von steigenden Aktien, nämlich gefährlich steigenden Aktien, Hochschaubahn, muss man sagen. Da brauchst du gute Nerven und wie du gesagt hast, das ist alles über Algorithmen bestimmt. Also wenn du da ein kleiner Aktieninvestor bist, dann bist sicher der Letzte, der da heraus ist, wenn alle herausgehen. Also in Zeiten steigender Aktienmärkte, eines Biden im Weißen Hause, eines sinkenden Dollars und einer nach wie vor riesigen Corona-Krise, wie investiere ich mein Geld? Ganz wichtig ist, sich mal anzuschauen, wie das Gesamtszenario ausschaut. Wir sind in einer Phase am Ende eines Superkreditzyklus. Der hat in den 80er Jahren begonnen. Damals waren die großen Währungen, also davor waren die großen Währungen ans Gold gekoppelt. Es wurde entkoppelt. Die Geldmenge konnte ausgeweitet werden, nahezu unendlich, wie wir jetzt sehen. Und es gab keine Beschränkungsgröße. Dieser Kredit-Superzyklus wird irgendwann einmal enden. Und ich bin der Meinung, dass wir jetzt in der letzten Phase sind. Wir sehen jetzt die letzte Phase, wo unglaublich ausgeweitet wird. Da wird es einen Crack-up-Boom sozusagen geben, wo Sachwerte in die Höhe katapultiert werden. Und davon profitieren, wie wir gerade miterleben, die Aktienmärkte, wo man querbeet kaufen kann, mehr oder weniger. Also es ist jetzt keine Empfehlung, querbeet zu kaufen, aber wenn man sich ansieht, wie die Indizes steigen, hätte man das Gefühl, wo man Edelmetalle besitzen sollte und für die Zukunft auch meiner Meinung nach besitzen muss und wo einfach Sachwerte wie Immobilien durch diese Geldschwemme nach oben getrieben werden. Wobei man aufpassen muss, weil zum Beispiel die Gewerbeimmobilien schon wieder ein Problem haben. Ne? Genau. Also da musst du in Wahrheit auf private Wohnimmobilien setzen, wie wir schon mehrfach in unserer Sendung gesagt haben. Also Aktien mit Risiko.
Immobilien mit Vorsicht auf Wohnimmobilien und Gold. Wie schaut es mit Gold jetzt aus? Da bist du ja der Spezialist. Das ist jetzt natürlich wieder mal ein Zauberwort, weil wenn der Dollar fällt, wenn die Weltlage unsicher ist, und das ist sie mit Corona, dann steigt üblicherweise wieder das Gold. War ja ein bisschen volatil in letzter Zeit, ne? Es gab in den letzten Monaten, muss man fast sagen, eine ziemlich zermürbende Seitwärtsbewegung. Ja. Und dieser bevorstehende Wahlsieg von Joe Biden hat das Gold auch beflügelt. Wir haben es in den letzten Tagen gesehen, Gold ist wirklich rasant gestiegen. Und was habt ihr derzeit für Steigerungsraten pro Tag bei Gold? Also gestern über 2%. Über 2%. Und das ist für Gold schon ein wirkliches, eine wirkliche Message. Und wir haben auch technisch einige Hürden überwunden, die 1920 in US-Dollar, 1940 heute. Das war, also technisch ist der Weg frei nach oben für eine Jahresendrallye. Jetzt sind wir bald bei $2000, die du ja versprochen hast ursprünglich. Ne? Ich halte dieses Ziel nach wie vor für äußerst realistisch und für den Anleger eine ganz wichtige Message. Wenn man in Gold investiert, immer in physisches Gold, nie irgendwelche Derivate, Zertifikate oder irgendwelche Strukturen kaufen. Denn wir haben es wieder gesehen, es gab einen Manipulationsskandal, JP Morgan muss $1 Milliarde zahlen, weil sie den Goldpreis manipuliert haben. Deshalb physisches Gold kaufen und sich nicht irgendwelche Strukturen andrehen lassen. Und das physische Gold wird also $2000 erreichen. Das sind dann wie viel Euro? Weil das wird jetzt schwierig bei dem sinkenden Dollar im Umrechnungskurs. Das kommt ein bisschen auf den Wechselkurs an, aber ich gehe davon aus, dass der Euro-Dollar sich bei 1,20 vorerst einmal einpendeln wird. Und dann werden wir, wenn der bei 2000 steht, in Dollar der Goldpreis, werden wir in Euro um die 1700 liegen. Das wäre das, was du hast gesagt, 1600 erhoffst du. 1700 wären welche Steigerungen in diesem Jahr? Das wären 30% Steigerung. 30%, ja. Das wären diese legendären 30%, die man sich als Goldbesitzer derzeit erhofft und erträumt. Ja. Von denen du glaubst, dass sie von 1. Jänner bis 30. Dezember wirklich stattfinden werden. Das glaube ich. Und ich bin auch der Meinung, 30% ist eine wirklich signifikante Steigerung. Aber wenn man sich die Geldmengensteigerung seit den 80er Jahren anschaut und die Aktienmarktsteigerungen, die sich jeweils verdreißigfacht haben, Gold hat sich in der Phase nur verdoppelt, dann glaube ich, dass Gold ein irrsinnig großes Potenzial noch hat und dass Gold unabhängig jetzt vom Preis, der Wert des Goldes als Versicherung, als ultimatives Tauschmittel und als sicherer Hafen, dass es ein Muss ist für einen Anleger, für das, was wir in Zukunft auch an wirtschaftlichem Umfeld sehen werden. Also ist schon heftig. Wenn man da 100.000 zu Jahresbeginn investiert hätte in Gold, hätte man jetzt 30.000 Euro Gewinn gemacht in diesem Jahr. Das ist für einen normalen Bürger ein Jahresgehalt, ne? Ja. Das auf diese Art und Weise verdienen hätte können. Schon gewaltig. So, das war's für heute. Das war unser Blick auf den Aktienmarkt, auf den Geldmarkt, auf den Goldmarkt und auf Ihr Geldbörserl. Bevor wir aber schlafen gehen, haben wir noch eine positive Überraschung für Sie. Wir haben Melissa Naschenwenk zu bitten. Melissa Naschenwenk, werden Sie sagen, wer? Die ist der neue Popstar in Österreich. Die rast derzeit die Charts und die Hitparade hinauf. Die kommt aus dem Stall, wenn man das so sagen darf. Ich hoffe, das ist nicht böse gemeint. Also aus der Firma von Andreas Gabalier. Das heißt, die Manager, aber auch Andreas Gabalier selbst stehen hinter ihrem Erfolg. Und was diese neue österreichische Pop-Ikone Melissa Naschenwenk alles zu erzählen hat, das sehen Sie gleich bei Niki Fellner. Und mit dieser wunderhübschen Dame schicken wir Sie dann heute an diesem Freitag schlafen. In dem Sinn, einstweilen danke fürs Zuschauen, aber dranbleiben, denn jetzt kommt die neue österreichische Popschönheit Melissa Naschenwenk.